Willst du füllen mich in die Dramatik? Es gibt kein Gott auf meinen Straßen! Oh mein Gott! Ich muss wieder mit Marcel, seinem Team zocken. Und ja, mal gucken, wie es ausgehen wird. Ich muss danach die Coins holen, weil ich überhaupt nicht so viel parat habe. Aber, mal schauen. Nicht zum Glück nicht, ich hab genug. Ja, du hast 16 Millionen, Digga. Du brauchst dir keine Sorgen machen. Aber ich werd mir den Arsch als Volls füllen. So! Raktiv der Kroate, Mann! Benzema! Direktschuss! Bitte! Nein! Oh mein Gott! Gott sei Dank, ey! Nein! Ich will nicht in den Rückstand geraten jetzt! Eckball, Leute! Kommt, man! Drückt mir die Daumen! Die Maria mit der Ecke! Und mit dem Kopfball! Nein! Oh mein Gott! Weg bitte! Wer das jetzt neiget euch, hätte ihn instant discarded, Mann! Noch im Game! Ihr holt euch den Ball wieder, man! Seid ihr dumm oder so! Okay, sauber! Weg! Nein! Oh mein Gott! Ich lacke mich gerade schon wieder durch! Von der Freihungsschlag jetzt nach vorne einfach! Nein, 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 nein! Jawohl! Den hast du! Den hast du, du Zigeulner! Gott war! Oh mein Gott! Digga! Ich hätt' gemeint! Ja! Gib ihm allen seinen Spielern den Hut, damit er aufgeben muss! Bitte, Schiri, Mann! Nein! Mann, Mann, Mann! Ich geb' hier irgendwelche Geräusche von einer Schwangere schon von dir! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Was war denn das, Neymar? Ja! Oder wer auch immer das war! Nein! Oh Gott! Das kann doch nicht sein, Leute! Meine Güte! Was ist das für eine Spannung? Das kann doch nicht sein! Komm, nochmal mit dem Kopf! Jawohl, jetzt! Jetzt mach ihn! Oh Gott! Hey, wer das Elfmeter? Ich hab' nicht gegrätscht! Er hat's alleine gemacht! Sergio Ramos 200 sofort kaufe... ...eim Rauch! Was kann man? Er bringt mich Druck hinter dem Bein! Boah, was ist das nirgends, Alter! Okay, gut, er hat Zeit... Ist ja nicht so, ich will sterben, ne? Du spürst aber besser, muss ich sagen! Nein! Nein! Denn... Renn! Benzema, bitte! Digga, warum ist meine Abwehr? Wo ist die? Ich werd' nicht sweaten, aber... Benzema! Okay, gut, ich kann mich jetzt ein bisschen erholen! Eiskalt! Ey, ich hätte sweaten müssen! Ich hätte sweaten müssen! Aber so geht's auch! Komm! Schöle! Schön! Nein, nicht Schöle, Mother! Oh mein Gott, bitte nicht! Bitte! Nein! Nein! Das war's mit meiner Erholung! Boah, das war wichtig für meine Psyche ohne Mist, ey! Digga! Den hast du, den hast du! Bloß keine Ding... Oh mein Gott, er macht... Er macht es perfekt, aber... Nein! Der Abschluss, Mann! Zu Neymar! Neymar! Oh mein Gott, ich hätte annehmen sollen! Ja, hältst du auch! Oh! Nein! Oh Gott, ich hab X gedrückt aber zum Glück! Kopfball! Kompanie! Nice! Oh mein Gott, wieder erholen! Aber den Ball weg von Schürlich! Boah! Eckball! Oh mein Gott, komm! Okay! Jetzt konzentrieren! Neymar! Oh nein! Er nimmt sie auseinander! Er nimmt sie auseinander! Neymar nimmt sie auseinander! Bitte schieß! Ich werde... Wenn das verloren geht! Das war so wunderschön gemacht! Wenn das verloren geht! Nö! Böses Fall! Böses Fall! Nein! Den hast du! Den hast du! Gritsch rein! Aber abge... Wer hat ihn abgepastet? Wer soll in die Hölle kommen im Real Life? Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Oh nein! Was soll das? Was soll das? Er streicht um sein Leben! Er hat sogar nicht streicht um sein Leben! Ich habe nur Glück beim Zeug! Ich habe nur Glück beim Zeug! Nein! Bitte nicht! Nein! Leck! Es leckt! Pure! Es ist nicht meine Schuld gewesen! Es ist so lächerlich! Digga! Aber für viele Nachspielzeiten! Ich weiß nicht! Vielleicht kriege ich noch einen Angriff! Ich habe keine Ahnung! Ich hoffe es nicht! Einen Angriff kriege ich noch! Ja! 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 Warum habe ich nicht einmal Glück? Es hat sich gelohnt den Leg Switch anzubringen ohne Scheiß! Schade! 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 Aber ich hätte auch die Chancen besser ausnutzen müssen! Du kannst doch ein doppelt oder nichts machen! Doppelt oder nichts? Ernsthaft? Ja! Wenn du verlierst musst du 4 Millionen geben! Und wenn ich gewinnen kriege ich 2 Millionen? Nein! Wenn du gewinnst gar nichts! Okay! Ernsthaft? Ja! Oh mein Gott! Let's go! Oh nein! Das war schön! Ich bin zum Sweaten gerade! Was?! Oh mein Gott! Er hat ihn abgedrängt! Costa setzt sich durch! Oh mein Gott! Costa, Mann! Da ist niemand in der Mitte! Da ist niemand in der Mitte! Da ist niemand in der Mitte! Oh! Foul! Foul! Was?! Yes, Mann! Ein Scheiß war das, Mann! Ein Scheiß! Das war gar nichts, Mann! Schau's dir an! Glas war das Foul! Ja, weil du so gewartet hast! Oh mein Gott! Gott sei Dank! Ja! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Nee! Ich will die 4 Millionen Coins! Benzema! Nein! Alter! Flanke! Ja, Mann! Neymar! Du hast es gut gemacht! Guter Junge, Mann! Neymar! Bitte, Neymar! Sauber! Ey! Ich fühle mich so schlecht! Es ist so unverdient! Ich kassiere solche belassenen! Ich kassiere solche belassenen Wege! Ich spiele nur nach vorne und mache ein Tor, aber es ist so unverdient! Hab ich, hab ich, hab ich! Oh nein, Ben! Oh, Schiedsrichter! Was war das? Oh Gott! Nein! Oh nein! Den hast du, komm! Den hast du! Foul! Das war gar nichts! Das war Ball! Nein! Oh mein Gott! Schöne! Mit dem Doppelpass? Nicht? Doch? Nein! Weg mit! Du! Du Bastard! Was war das? Nein! Absolut was! Oh mein Gott! Er hätte ihn aber nicht gemacht! Das musst du dir mal geben! Du musst aber noch etwas machen! Das ist so unverdient! Boah, Digga! Oh Gott! Der war so schlecht! Das war's jetzt, oder? Ja! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Der Controller ist nass, Digga! Meiner auch! Richtig, ne! Okay! Es hat richtig viel Spaß gemacht, Leute! Hier gegen Pure heute! Es war richtig spannend! Es war spannend! Ich hab echt alles gegeben! Aber das Glück sollte einfach nicht auf meiner Seite heute sein! Ja, das stimmt aber echt, Mann! Okay! Lasst auf jeden Fall eine Bewertung da! Haut da rein! Bis zum nächsten Mal! Und das Schlosswort Klickpiva! Haut rein, Jungs! Schönen Tag noch! Was ist los, Mann? Kusini! Digga! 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 Oh! Digga! Digga! Bis zum nächsten Mal.